Hallo, das ist der Tankdeckel von meinem Motorrad, der Intruder 1400. Wahrscheinlich haben alle Motorradfahrer oder andere Motorradfahrer das gleiche Problem, dass er während der Fahrt rasselt und klackert und höllischen Krach macht. Da hatte ich irgendwann mal so eine kleine Filzauflage hier drunter, das hat ein bisschen geholfen, aber jetzt geht es nicht mehr. Also werde ich noch eine neue Filzauflage machen. Und zwar habe ich hier diese Stuhlfilz genommen, da gibt es so unterschiedliche Stärken. Etwas dünnere, etwas dickere, da müsst ihr mal gucken, welche für euch passend ist. Ich nehme jetzt mal die etwas dickere. Ich mache da einfach Folgendes. Ich lege den Tankdeckel einfach da drauf und male mir erstmal den Umriss an und schneide ihn aus. So, den kann ich etwas großzügiger anmalen, weil ich schneide davon nachher noch einiges weg. Das mache ich jetzt erstmal. So, wenn ihr das dann ausgeschnitten habt, dann müsst ihr wieder weiter messen. Und zwar müsst ihr bitte schön, wie weit die Gummidichtung vom Rand entfernt ist. Hier sind es 5 mm, hier auch und hier auch. Dann habt ihr sozusagen auf jeder Seite 5 mm. Das zeichnen wir hier mal an. Hier sind es 5 mm. Hier sind es 5 mm. Hier sind es auch 5 mm. Ups. So, jetzt müsst ihr im Prinzip dann nur noch einen Kreis drum ziehen. Könnt euch die vierte auch mal merken. Das sind halt 53 mm. Und 53 mm müssen das ja auch hier sein, weil es ja rund ist. Das könnt ihr hier wieder von Hand nachzeichnen und euch einen Kreis ausmalen. Oder ihr nehmt eine Schablone oder nehmt einen Zirkel von den Kindern und dann könnt ihr es entsprechend nachmalen. Ich habe das vorhin noch mit dem Edding aufgemalt. Das war der untere und der obere, der linke und der rechte Strich. Dann habe ich jedenfalls die Mitten davon genommen, habe dann wieder die Mitten genommen und so kriege ich einen halbwegs vernünftigen Kreis dargestellt. Das schneide ich jetzt mal aus. Während man außenrum noch ganz gut in der Schere schneiden konnte, geht das innen drin schlecht. Ich habe mir dafür ein Küchenbrett genommen und ein scharfes Küchenmesser und schneide sozusagen jetzt in ganz feinen kleinen Abschnitten die Filzunterlage ein. Wenn ihr das dann ausgeschnitten und noch mit ein bisschen mit der Schere nachbearbeitet habt, dann könnt ihr das mit dem Daumennagel so richtig reindrücken hier. Und zwar so, dass die Dichtung komplett wieder frei ist. So, und schon habt ihr einen Tankdeckel, der die nächsten Jahre nicht mehr klappern wird.